Und jetzt wird Limo munter. Ih, die lecken an mir rum. Guck mal, die Wurmops. Das ist ein Traum, wa? Und Dixie schläft. Dixie Schatz schläft. Und dabei wollte Mami nur ein Foto machen. Ende vom Lied, 3 wache Schnubbels. Papa flucht. Und Dixie schnarcht. So, gehen wir jetzt wieder schlafen? Krümel? Ja, geh. Geh mal wieder schlafen. Gute Nacht. So eine böse Mama macht euch einfach munter, gell? Ja. Gute Nacht. Njam, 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 njam. Nein, nicht aus dem Käfig raus. Nein, Dracolinchen. Hier geblieben. Hier geblieben. Ja, Mama. Wie du auch. So. Und tschüss. Gute Nacht.